Ich möchte heute über Aufmerksamkeit reden, weil Aufmerksamkeit ist eine Währung. Im Englischen heißt es ja: "I didn't pay attention." Ich habe eigentlich nicht Aufmerksamkeit bezahlt. Das Englische trifft es viel mehr, weil Aufmerksamkeit ist eine Währung. Und mit unserer Aufmerksamkeit geben wir Dingen Wert und Würde. Das ist dasselbe für alle Musiker, für alle Künstler. Wenn du etwas tust und niemand anerkennt es, obschon es wahrscheinlich gut ist, wenn es nicht entdeckt wird und nicht beachtet wird von anderen Menschen, hat es wie keinen Wert. Und der heutige Titel meiner Predigt heißt, oder ist eine Frage eigentlich: Schenkst du deine Aufmerksamkeit oder lässt du dir sie stehlen? Eigentlich wollen wir ja nicht beraubt werden, weil dann sind wir leer. Wenn du deine Aufmerksamkeit jemandem oder etwas schenkst, dann bringt das Erfüllung. Denn Schenken ist immer etwas Erfüllendes. Es ist eine Freude. Aber wenn dir die Aufmerksamkeit geraubt wird, dann stehst du leer da. Und ich glaube, wenn wir mit unserer Aufmerksamkeit bezahlen und davon träumen, dass dieses Jahr ein gutes Jahr wird, dass es erfüllt wird von den Sachen, die Gott für uns bereit hat, dann darf unsere Liebe nicht bei den Dingen sein, die unsere Aufmerksamkeit stehlen, sondern wir müssen unsere Aufmerksamkeit schenken.